Die kleine Harley gibt hier alles und ihre Version des Songs Let It Go aus dem Disney-Film Frozen kann sich hören lassen. Sie singt so ergreifend, dass selbst Papa Todd angelockt wird. Doch statt andächtig seiner Tochter zu lauschen, entscheidet er sich dafür. Gefilmt hat die Szene übrigens die Mutter Danielle. Da sie dabei nicht vor Lachen die Kamera fallen gelassen hat, heißt vermutlich, dass das etwas ganz Normales in dieser Familie ist.